Nochmal! Nochmal! Erdbeben! Sie hält sich ja für so doof. Aber ich werde dir zeigen, wer der Dümmste in der Stadt ist. Und dann wird Dad wieder mir gehören. Gumball, ja? Kannst du uns jetzt mal sagen, wozu wir hier sind? Weil wir ein Rennen machen. Wie ihr seht, habe ich die dümmsten Leute der Stadt gebeten zu kommen. Yo. Alle müssen sich die Augen verbinden und so schnell laufen, wie sie können. Und wer am weitesten gekommen ist, ist offiziell der Dümmste. Dad, du bist der Schiedsrichter. Okay, Leute, ich will ein sauberes Rennen, klar? Wer schummelt, der wird auf der Stelle disqualifiziert. Auf die Plätze, Augenbinde, los! Oh, ich kann nicht widerstehen, wenn die Dummheit ruft. Du hast vielleicht Dad gewonnen, aber dieses Rennen gewinnst du nicht. Was meinst du mit Dad gewonnen? Ich gewinne, ich gewinne! Ich gewinne nicht! Wer ist der Dümmste? Wer ist der Dümmste? Mama? Ich bin Bananasplit. Tut weh. Wer ist der Dümmste? Wer ist der Dümmste? Wer ist der? Nichts passiert. Oh, Karen, heute ist einfach der perfekte Tag. Ich wollte dich fragen. Ja, Lawrence? Willst du mich heiraten? Das geht mir ein bisschen zu schnell. Ich habe nicht Nein gesagt. Ich habe definitiv nicht Nein gesagt. Aber ich muss darüber nachdenken. Du hast mir meinen Platz weggenommen und ich hole ihn mir zurück. Ist das dein Ernst, Gumball? Ich wollte nur mal für einen Tag doof sein. Keiner kann doch dümmer sein als du. Wow. Wirklich nett von dir, dass du das sagst. Ist mir sogar ein bisschen peinlich. Sollen wir uns umarmen? Oh, ja. Okay. Ah. Wow, das war ja knapp. Ich glaube, wir haben uns selbst über doof. Lass uns nach Hause gehen. Au, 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 au. Oh, die Augen! Ich hab's vermasselt! Hallo, ich bin Dr. Popo und werde jetzt bei dir Fieber messen. Dad, ich kann jetzt nicht Popuppe spielen. Ach, dabei will man nur helfen. Das ist alles nur deine Schuld, Richard. Also als Schiedsrichter habe ich alle Vorsichtsmaßnahmen ergriffen. Und wieso liegen jetzt 6 Kinder im Krankenhaus? 4. Rocky und ich sind erwachsen. Jo. Und Gumball Watterson, was du getan hast, war außerordentlich dumm. Oh, danke. Und was dich angeht, junges Fräulein, ich hätte wirklich mehr von dir erwartet. Ich weiß, Mom. Ich glaube, ich will jetzt auch gar nicht mehr doof sein. Denn es tut so weh. Und das alles ist nur passiert, weil ihr beide mein Liebling sein wolltet. Obwohl wir doch alle wissen, dass Darwin mein Liebling ist. Fisch! Mein Lieblingsfisch! Moment mal. Wo ist Darwin? Hab ich gewonnen? Hab ich gewonnen? Hab ich gewonnen? Au. Oh.